Oh! Was machst du? Was machst du? Du bist tot. Check. Du bist tot. Nein, ich Nein. bin tot. Juh. Aber Millimeterarbeit, hä? Hallo! Grüezi miteinander. Salut. Salut. Ja, wir sind am Material sammeln für unsere Base, um ein bisschen aufrüsten. Also vor allem brauchen wir nochmal eine Brechstange, weil die brauchst du, um irgendwie eine Tür, ja, eine Tür herzustellen. Aber natürlich auch ein Kombinationsschloss, damit man sich abschliessen kann, das wäre noch super. Genau. Da kann ich die dann einfach reinstolzieren. Jetzt sind wir das, Und wir brauchen noch Helikopterparts. Ja, wenn wir finden, weil vor unserer Base ist gerade ein Dings, so ein Origins Helikopter gespawnt und fehlt noch der Dings, fehlt noch der Heli, der Rotor. Also da ist nichts. Und das ist jetzt halt die nächste Stadt, kann ich schnell auf der Karte zeigen. Auf jeden Fall. Da, das ist unsere Base. Ja, wir müssen eh einfach mal ein bisschen die Umgebung abchecken Hier auf unserer und Base. hier sind wir. Okay, Molotovsk. Zombies. Wir brauchen unbedingt Zeug. Ja, einfach allgemein ein bisschen Material. Ich bin da hinten. Ja. Ich sehe dich. Warte schnell, lohnt sich's? Nein, hier hat sicher auch KIs. Ja, müssen wir eh immer aufpassen, ja. Ja, Wegen? wegen der Was? Zombies Ding führen. Die Axt? Nein, würde ich Genau. nicht. Ich würde die Zombies einfach davor rennen. Wo? Was? Heroes are defending. Ja, die Mission holen wir uns nicht. Ich sehe gar keine Ich kann Mission. das, ja, keine Ahnung, irgendeine. Schauen wir uns Hotel schnell an, da wird es wahrscheinlich nichts haben. Nein, danke nicht. Minus drei Schau, Messer. rechts von dir. Was? Wo ich jetzt Oh. ansäckle. Ja, nice. Könnte noch witzig sein. Ich versuche mal ein paar Zombies ein bisschen zu pullen. Ja, war gut. Karre sieht gesund aus. Bisschen. Pneu hatte ich gerade noch im Ja, Plan. ich auch. Wheel und Hülle. Und ist volltankt. Oh, nice. Ausrüstung. 20er Stange. Was ist denn das für was? AK-47. Ja, jetzt habe ich gemeint, ich habe etwas gehört. Oh, Zombie-Problem. Ich weiß nicht genau, ob es sich Spieler, lohnt. Spieler, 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 Vor Spieler. uns. Fuck. Bekittet, Blüte. Ah, shit. Ich drehe jetzt hier und dann können wir schießen. Oh, schießt auch. Ich komme neben der Driver-Seite raus. Ja, du hast noch. Ja, genau. Ich hab kein Dings, hä? Schnell, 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 schnell. Mal gut check. Ah, der gar nicht drin, schade. Hit, down, tot. Hit, down, tot. Geh mal abchecken. Ich schieße nochmal. Ich gehe sie Ja, von näher treffe nicht. abchecken. Ist gut, komm mal mit dem Auto. Mach noch einen Todesschuss. Ja, aber. Da. Easy. Er ist da mit dem Heli, hä? Ich nehme es an. Sagst du ihm grad? Hallo? Sagst du mal sich das zweite? Ja. Ah, er ist dort. Dort ist ein Dings mit Priester. Ah, er hat gesagt, okay, warte. Pass auf, AI. Ja, beim blauen Tor, rechts vom blauen Tor ist ein Typ mit dem Priesteranzug. Wird beschossen. Oh, machen wir. Dort kommt einer. Von wo? Ah, er liegt am Boden. Liegt am Boden. Okay, das ist er. Hallo? Bist du das? Nein, Chat, side Chat. Side Chat. Bist du das? Ja, okay, alles klar, alles klar. Ja, hallo. Okay. Komm Ja. mal her. Ey, ich schieße, ich schieße. Wow. Sorry. Hier kriecht noch ein Bot rum. Ja, sag es, ich bin. Hier genau Ah, vor einer. mir in so einem Menschenkutten. Okay, warte. Und der lebt immer noch, fuck, ist kostbar. Ist okay. Zombie von rechts. Ja, gehen wir zum Auto. Komm zum Auto. Okay. Hey, Er ist bei mir, kannst alles schießen. Hey, der stirbt nicht. Ich pack's euch ins Inventar. Ja. Okay, einer ja. down. Liegt drin. Danke vielmals. Willst du etwas für das, oder? Nö, lass mal. Sicher? Wenn irgendetwas hast, gib mir Dankeschön. etwas. Viel Spaß bei uns. Okay, danke dir auch. Man sieht sich wieder. Ist gut, Jo, mach mal. Tschüssi. ist gut. Wir können gehen. Ist gut, ist gut. Wir könnten diese vielleicht noch abchecken, dort, der, den ich jetzt abgeschossen habe. Ich habe auch einen noch gekillt. Ja. Ja, easy, ist voll der Hero, hä? Ja, er hat gesagt, viel Spaß bei uns. Ja. Ja, selber ist Mod, aber trotzdem. Ja. Weißt nie. Oh, Zombie, ja, der hat ich gekillt, pass auf. Geile Sieg. Hey. Dani, ist egal. Nein, der hat gute Waffe. Ist sicher. Ja. Dann nehmen wir 16 oder so. Ja, super. Ich nehme mal Combination Lock zu mir. Aussteigen. Nein, nicht Ausrüstung, aussteigen. Ich tue gerade looten, ist alle Zombies geholt. Ja, ich muss so langsam. Ah. Ich muss langsam mal mich können verbinden im Fall. Ich habe sie in M16. Okay. Wo ist Und der Dings? Revolver. Ist gut, geh Ist weiter. das mein Auto? Oh, ich blüte. Du hast das Auto genommen? Nein. Ich Ist hab's das noch gesehen. Auto jetzt? Ich hab's noch gesehen. Oh nein, Ist weg? jetzt blüte ich. Ey. Nein. Oh scheiße, ich brauche Hilfe. Hey, hat er jetzt unser Auto geklaut? Nein. Nein, er ist mit dem Heli abgefahren. Ja, aber wo ist das Ja, jetzt? das Auto ist echt weg. Dies auch? Nein, meins ist da. Ja, Ich ich muss muss mich aber unbedingt auch, ich kann mich nicht verbinden. können verbinden. Ich kann auch nicht. Ich kann mich nicht irgendwo. Ah, da jetzt eine Tanne, ich kann mich mit der Tanne verbinden. Go, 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 go. Nicht hitten, nicht hitten, nicht hitten, nicht hitten. Nein, ohnmächtig. Oh shit. Warte, ich muss mich verbinden. Nein, ich werde gehittet. Was? Ich meine, in der Tanne geht's. Ich bin auch ohnmächtig. Ernsthaft jetzt. Ai. Und ich blüte wieder. Ja, Alter, fuck. das ist doch nicht ernsthaft jetzt. Ich Ja. bin wieder ohnmächtig. Ich habe Combination Lock bei mir. Ja, ich weiß. Ich bin bei 3000, fuck, ich sterbe. Zombie ist mich am Hitten. Ich Ich habe kein sterbe. Blut mehr. Ich sterbe. Ich sterbe auch. Ja, scheiße. Das ist doch nicht im Ernst jetzt, oder? Ey, nein. Okay, Ja, gut, wenn wir haben wir genug schnell getötet. sind. Ja, ich bin auch gerade tot. Ich weiß nicht, was ich dazu soll sagen. Kann man nicht viel sagen. Ist das scheiße, Mann. Warum sind wir nicht einfach gegangen, ey? Ah, Gut. oben. Geradeaus. Einer down. Beide down. Sind im Okay. Platz drin gewesen. Okay, komm jetzt. Der Wichser hat mich sogar noch getroffen, ey. Okay. Miau. Ja, beide down. Einer Headshot, der andere noch ein paar Mal reingehauen. Schon. Was? Hast du beide? Ja, ich denn? habe beide. Beide Okay, jetzt kommen wir passen. zu dem Moment, wo wir endlich unser Haus abschließen. Jetzt einfach nicht zu mir schauen, gell? Ja. Ich tu mit all zu dir schauen, wenn ich muss. Wenn ich muss, ja. Wenn du musst. Ich muss schauen, wo ich. Jetzt darf ich einfach nicht runtergehen, ey. Ich muss schauen, dass ich es gerade setze. Aha, ja, du hast recht scheiße. Warte, sobald ich es So würde es aufsetze. passen. Tu's mal rauf, ja. Alt. 1 Meter. Wow. Nein, nicht ganz. Doch, das wird passen. Meiner Warte. Seite ist er noch. Warte, Mitte muss ich schauen, weißt du. Ah, Kannst du unten durchlaufen jetzt? ja. Er ist genau gleich hoch wie die anderen. Und er ist genau in der Mitte. Ja, aber das Problem ist, hier links schaut er ein bisschen drüber aus. Er schaut. Ah, okay. Aber Warte, ja, ein bisschen links. Rechts von dir. Bisschen. Jetzt, nein, So. jetzt ist gut, jetzt ist gut. Warte, warte, Also. Warte, warte, warte. Weißt du, von der Distanz hinten, wo du jetzt stehst, ist da eine Lücke oder kommt er drüber aus? Nein, er ist in der Mitte von der Steine etwa. Ja, das ist perfekt, kommt er drüber aus, ja. Ist gut, passt. Also, Kannst du setzen. Nice. So läuft das. Genau. Also es sieht nicht in dem Sinn wunderschön aus oder so, aber es ist funktional. Genau. Funktioniert. Funktional. Das ist das Wichtigste. Egal, egal. Easy, ja, Funktionell. passt. Funktional. Passt. Es ist wirklich überall genau gleich. Ja. Ja, ich habe es wirklich auch genau 2 Meter gesetzt, nicht in 2 Meter 31 oder so. Also am besten kannst du jetzt schnell wieder weg. Ah ja, stimmt. Scheiße. Nicht, dass es dich wieder wegschieben. Ey, das ist so geil, Mann. Also. Führen. Ah, Ja, passt, soweit. Da kommt noch ein 3. Mehr führen, ja. Ui, ein viel gewesen. Mehr zu Führen. mehr. Oh. Ja. Das. Bisschen mehr. Stopp, zu viel. Bisschen. Zu viel. Was? Zu wenig. Führen. Okay, langsam, langsam. Warte, was? So, Stopp, stopp, Ja. nicht bewegen, nicht bewegen. Ja, hier überlappt es einfach nicht. Also hier ist es nicht bündig. Ja, scheißegal. Okay, Das und muss da, noch da hier ist über gut. die Brüstung Ja, ist aus. gut, ist gut, ist gut. Okay. Kannst du setzen. Wuhu! Nice. Endlich, ey. Endlich, Mann, ich glaub's nicht, ey. Yes. Jetzt sind wir offiziell safe. Offiziell. Offiziell. Alles andere war vorher Stimmt, ja. Krieg gewesen. Offiziell safe und jetzt werden wir abgeschossen. Bam. Ja, jetzt wär's mir egal. Jetzt gerade ist es easy, ja. Und jetzt müssen wir nur noch schauen, dass wir soll ich sagen, unseren Ausgang noch ein bisschen safer machen, damit wir nicht ständig irgendwie runterfliegen oder so. Kann ich gerade schnell zeigen. Oh, die Stege sind so gefährlich, Mann. Ist so. Und unser geiles Zelt, wenn wir Also den das noch ist frisch so unser positionieren. Hauptlager. Ja, das Ja, Zelt, genau. das ist extra so. Der Das- geiles Zelt, oder was? Da Ja, wir haben das Ding gefunden. So. Oh, warte mal schnell, jetzt könnten die Leute aber schon wieder kommen, KIs. Ja. Ja, wir haben das Desert Zelt gefunden. Das Problem ist einfach, es glitscht durch die eine Wand an. Ich kann's Wir haben aber es tief, im ersten Stock zu tief in den Boden hineingesetzt. Aber ja, kann man wieder umpositionieren. So, da hier müssen wir Ich jetzt ein nehme schnell bisschen meine safe Waffe. machen, Genau. damit wir nicht hier dran So. gehen. Genau, noch landen. Sonst ist eigentlich alles gut. Oh, nein, passt Autos schon, sind ist schon geladen. parkiert. Unser- Voll. Unser Auto ist abgeschlossen. Ah, jetzt sehe ich Ploppols auch wieder. Perfekt. gut. Also Dings. Tesla ist doch mehr so für Dinge. So Sportflieger. Für Suicide. Oh. Maßnahmen. Ah, kann sein. Also in DC auf jeden Fall. Ja, wie? Jetzt, das jetzt, glaub ich. jetzt. Shit, ich habe immer noch 70 km/h drauf. Du siehst es wie eine Banane in der Luft, ey. Ja, schon so. Shit, ich will nicht langsam. Wieso wird ich nicht langsam? Ah, das ist der Speed, jetzt ist gegangen. Viel zu hoch. Du kannst, glaub ich, noch irgendetwas einschalten zum Landen. Ja, es gibt einen Autopilot. Aber Autopilot ist für Pussys. Shit, ich bin viel schneller. Ich muss da ein Ründchen treiben mit langsamer Tempo. Das kannst du schaffen. Ja, Dort ist noch Platz. muss langsam abbremsen. Ey. Aber bei mir kannst du ins Wasser rein. Ah, Ja, nein. ich bin ein bisschen über dem Wasser. Viel zu schnell, viel zu schnell. Viel zu schnell. Du musst halt schauen, dass du so tief Hast du wie geschafft? möglich bist. Ja, ich bin gelandet. Okay, komm, Yes. yes. Holen. Scheiße, der andere. Yeah! Aber ich hätte gar nicht die Landeklappe müssen ausfahren. Habe ich vergessen. Rambo-Style. Ja, voll. Aber Oh, da ist noch etwas drin. Was ist da drin? So, das ist unsere Todesflug jetzt. Ja. Du bist kein Deutschstudent, hm? Ich? Er darf so reden. Ah ja, ich darf so reden, stimmt. Shut the fuck up! Oh, da vorne ist das Teil! Ja, ich sehe es, es sollte passen. Hey, du bist schon Maschine und wir schaffen es nicht raufzukommen bei diesen Bäumen. Wir sind tot. Aber Oh jetzt Mann, wir sind tot. Ah nein, warte mal. Ich kann noch ein Ah. steuern, weißt du? Regina macht das Special Trick. Ja, Mann. So, unser Bananenflug startet. Banana Express, Mann. Gang mal ein bisschen rechts, ich will schauen, ob wir unsere Base sehen. Ah, ja, voll. Ananas Express. Ja, Das ist echt das ist ja geil. hellgelb, Mann. Es leuchtet so richtig, wie mit Leuchtstift. Da ist unsere Base. Boah, schau, wie schön, ey. Sieht geil aus. Schau, wie schön. Ikea-Truck. Pilot da. Vega, Ikea-Truck. Ja, aber Ganz na ja. andere Seite. Ja, wenn der Tank langt, dann gehen wir. Scheiß drauf. Ja, und noch zurück. Finden wir schon das Auto. Haben wir Nein. wieder ein bisschen Abenteuer. Nein. Ja, weiß nicht. Andere Seite. Also, Also komm, gehen wir. Oh shit. Für uns ist es klar, kommen wir nicht so klar mit der Steuerung. Schnell. So. Und dort ist Was verdammt noch? viel Platz. Also kannst du vielleicht sogar landen gut und wieder starten. Ja, ich kann nur G17. Fuck. Ah, schau, da ist die Brücke. Ja, voll. Schaffst nicht dazwischen. Zwischen unten durch. Ja. Nein, zwischen den Dingen. Mach keinen Scheiß! Sicher unten durch, hallo? Jo. Okay, jetzt. Muss ich wieder steigen? So. Ja, so geil, ey. Nice. Shit, da ist weit und breit nix. Hier sind wir mega offen. Ja, das ist, weiss ich weiss. Ein Hund, ein Auto Aber ich muss. Vor uns. Könnten wir grad holen. Jetzt kannst du landen. Nein, ich bin schnell. Ja. Doch. Schaffst. Passt. Ich bin schon am Land. Nice, Mann. Können wir mal hier lassen, vielleicht könnten wir theoretisch sogar wieder zurück. Ja. Also, bin ausgestiegen. Geh zum Auto. Genau. Sieht kaputt aus. Ist kaputt. Ah, das ist jetzt kaputt. Ja. Shit, wo sind wir hier? Es ist jetzt. Ja, schiess Meine ich voll. das? Ja, hast Schiss gehört. Ich muss schnell lauter machen. Bist du das nicht? An der Wand? Ja, ich bin an der Wand. Ich will nicht stören. Bist du nicht markiert? Ah, wir sind nicht einmal Wo ist er? Wo markiert. ist er? Ich weiß nicht, ich habe keine Ahnung. Wird voll geschossen. Rechts, aber. Problem ist, sie sind nicht in der Mitte. Oh! Was machst du? Was machst du? Du bist tot. Du bist tot. Nein, Nein. ich bin tot. Juuu. Aber Millimeterarbeit, hä? Hey, er lebt noch, glaube ich. Ja. Oh, ich bin geschossen. Ich bin beschossen. Ja, super. Ist ja klar gewesen. Ja, nein. Bist du tot? Nein, aber. Ja, jetzt bin ich tot. Ah, Scheiße. Ja gut, es ist Ah, eigentlich Scar. klar. Siehst du, das ist ein Spieler. Was? Du bist von einem Oh. Spieler gekillt worden, 380 Meter. Oh. Na shit. Aber der Mosi hat überlebt. Also der Auto-Dings. Ich probiere jetzt mal looten. Was ist das Branibor? Nein, Vedic ist wahrscheinlich näher. Bin beim Paket. Okay. Volle Zeug. Combination Lock 1. Large Wall. Ah shit, Cinderblock. Fuck. Wieso bin ich jetzt ein Typ? Ja shit, bis ich dort bin. Du musst mich nur holen. Ich habe alles. Okay. Du musst mich nur holen. Es ist nicht so weit, 4,5 Kilometer. Bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Also ein Lock habe ich zumindest und ein paar Wände oder so. Keine Ahnung. Okay. Und eine ganz kleine Tasche. Okay. Wenn es noch Platz hat. Also ich schaue, dass ich irgendwo ein Auto finde. Ich renne einfach in den Wald jetzt. Ich habe Angst. Langsam, langsam. Hast du Tasche? Warte, ich muss raus. Nicht bewegen schnell. Da der Wall mit Window rein. Cinderblock Wall, das ist auch wichtig. Wood Wall. Und Wall mit Window noch einisch. Okay, Passt, komm. Passt. Weiter. Wenn wir am Wald entlang, oder? Also so geradeaus könnten wir direkt zum Flug, Dann wie ich stehe. geradeaus. Ja. Also der aber rechts vom Lastwagen Okay, vorbei. ist gut. Aber nachher müssen wir links halten. Nach dem Lastwagen. Ich weiß nicht, ich sehe es gar nicht. Ah doch, jetzt sehe ich Ja, es. jetzt gesehen. Ja, es ist mega am Rumhüpfen. Aber ja. Das ist easy. Ist egal. Das ist so. So viel Zombies. Scheiße, Mann. Wir fahren durchs Rapsfeld. Geradeaus schaffst du nicht mit dem Flug, gell? Ja. Ja gut, aber solange die Power haben, ist schnell drei in dem Fall. Okay. Geht schon. Come on! Ja, es hat irgendwie komisch gesetzt. Ja, ist gut. Gut. Flug, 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 flug! Aber ich glaube nicht, dass wir das schaffen hier. Es geht schon, es geht schon. Ah, okay, aber drei ist schon, ja. Kann ich drehen, weißt Ja. Tschüss. Du? Ja. Ja, ich sehe es. Tschüss. Fuck. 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 Ja, genau so. Fuck. Come on. Steig, steig! Steigt, aber wir sind noch nicht weg. Ah. Ich glaube, wir haben es geschafft, oder? Nein, wir haben es noch nicht geschafft. Wir sind Es ist, wieder weil wir drauf. da drüber draus sind. Ist egal, fliegst einfach geradeaus einmal. Nein, aber nicht geradeaus. Ich würde sagen, wenn wir da über dem Wasser sind, dann sind wir genug weiter weg. Holy shit, ey. Yes! Haha! Nice.